Ahoi! Ich schaue mir heute das Vigor GK60 Gaming Keyboard von MSI an. Die Vigor GK60 wurde mir im Rahmen einer Testers Keepers Aktion von Mindfactory als Testprodukt kostenlos zur Verfügung gestellt. Danke dafür. Die GK60 ist eine Standard 104-Tastentastatur ohne zusätzliche Makrotasten. Es ist also ein Full-Size Keyboard mit Numpad. Schon beim Format der Verpackung fällt auf, hier gibt es keine Handballenablage. Die Tastatur besitzt ein End-Key-Rollover und einen Windows-Key-Lock, was es besonders praktisch fürs Gaming macht, weil sich so ein versehentliches Minimieren von Anwendungen vermeiden lässt. Verbaut sind original Cherry MX Red Switches. Wie ihr sicher wisst, haben die eine lineare Schaltcharakteristik. Das heißt, es gibt keinen Druckpunkt und kein Klickgeräusch beim Tastendruck, wie es typischerweise bei blauen Switches der Fall wäre. Die roten Schalter gelten ja so als die Gaming-Switches schlechthin, weil hier ein Tastenanschlag durch geringen Widerstand von 45 Gramm und einen kurzen Schaltweg von 2 mm schneller und präziser ausgelöst werden soll. Die GK60 kommt in einer schlichten, recht kompakten Verpackung. Wir sehen hier auch gleich warum. Der Lieferumfang ist auf das Nötigste beschränkt. Es gibt hier ein Handbuch, ein Keycap-Puller und 4 Ersatz-Keycaps für die WSAD-Tasten und die Tastatur selbst. Zum Verbinden gibt es ein fest verbautes 2 Meter langes USB-Kabel. Sollte dicke reichen. Das Design der Tastatur ist ebenfalls sehr schlicht, aber schick. An ihrer Oberseite hat sie eine Verkleidung aus gebürstetem Aluminium. Die lässt sie sehr hochwertig wirken. Über dem Numpad thront noch so ein kleines MSI-typisches Drachenlogo. Geschmackssache. Auch das Gewicht von 1050 Gramm lässt auf eine gute Verarbeitung schließen. Die Tastatur sitzt wirklich fest auf dem Tisch und lässt sich nicht leicht verschieben. An ihrer Rückseite besteht das Gehäuse zwar nur aus Plastik, aber auch das macht einen guten Eindruck. Hier finden wir 2 seitlich aufstellbare Füße, die ebenfalls sehr stabil wirken. Außerdem ist hier unten der Rahmen mit mehreren Anti-Rutsch-Pads versehen. Ein zusätzliches sogar unter der Leertaste. Schauen wir uns noch an, wie es drunter aussieht. Die vorinstallierten WSAD-Tasten haben übrigens eine kleine Metallkappe, die jeweils seitlich angeschrägt sind. Dadurch lassen sie sich auch blind ganz gut finden. Hier kann man gerade die kleinen hübschen roten Switches sehen. Hier gefällt mir außerdem besonders, dass die Schalter ganz flach direkt in den Tastaturrahmen eingefasst sind und nicht in einem abgesenkten Tastenbett liegen. Hier sollte es also leicht sein, Krümel und Staub einfach rauszuschütteln und die Tastatur zu reinigen. Ganz cool. Die Tastatur besitzt außerdem noch eine LED-Beleuchtung und 7 vorprogrammierte Beleuchtungsmodi. Die LEDs sind einfarbig in Rot gehalten, auch wieder MSI-typisch. Das war's erstmal. Meinen vollständigen Testbericht findet ihr im Mindfactory Forum unter dem Link in der Videobeschreibung. Danke, tschüsschen.